Lagerfeuer. Setze dich bequem hin. Atme tief ein und aus. Schließe die Augen. Bemerke den Luftstrom und folge ihm. Entspanne immer mehr. Halte dann kurz die Luft an, zähle bis 3 und atme dann wieder aus. Atme tief ein und halte kurz den Atem und atme dann wieder aus. Auf deinem Gesicht bemerkst du eine angenehme Wärme. Die Wärme begrüßt dich. Sehe vor deinem inneren Auge ein angenehmes Lagerfeuer. Du kannst entscheiden, wie groß es ist. Es wärmt dich und spendet dir Liebe und ein wohliges Gefühl. Die Sonne ist schon untergegangen. Im Hintergrund ist leise Gitarrenmusik. Sie hilft dir beim Entspannen. Du hörst auch das Knistern vom Feuer und der Holzscheite, die verbrennen. Es riecht angenehm nach Sommer und in der Nähe ist das Rauschen des Meeres zu hören. Du entspannst immer mehr. Du hattest einen schönen Tag. Du konntest viel lachen, warst völlig offen und bewusst im Umgang mit den anderen Menschen. Du hast auch mehrere Komplimente bekommen, wie sehr du strahlst und wie glücklich du aussiehst. Es war ein unvergesslich toller Tag. Alles lächelte dir zu und alles Gute wurde von dir angezogen. Nun lässt du den Tag entspannt und Lagerfeuer ausklingen. Die Wärme des Feuers entfacht die Leidenschaft in dir. Du bemerkst, wie sehr dich das Verlangen nach Abenteuer berührt. Du willst aus vollem Herzen lieben. Dann ist es Zeit, sich auf den Weg zu machen. Alles wagen, was man sich wünscht, und mit vollem Lachen das Leben genießen. Lass dich ganz durchdringen von der Hitze dieser Nacht. Du weißt, alles, was du dir wünschst, wird zu dir finden. Du spürst es so klar und deutlich, dass nach dieser Nacht am Lagerfeuer dir nichts mehr im Weg stehen oder dich aufhalten kann. Du bist wie neu geboren, denn dieses Feuer reinigt dich und schenkt dir seine Kraft und Energie. Spüre tief in dir nun die Affirmationen, die ich jetzt spreche. Ich bin glücklich und erfüllt. Glück ist mein natürlicher Zustand. Ich ziehe Freude in mein Leben. Ich bin dankbar für jeden Moment. Ich umgebe mich mit positiven Menschen. Ich schätze die kleinen Dinge im Leben. Ich bin offen für neue Erfahrungen. Glücklich zu sein ist meine Entscheidung. Ich ziehe Glück magisch an. Ich genieße das Leben. Ich finde Freude in der Einfachheit. Mein Herz ist frei. Nun atme nochmal tief ein und aus. Strecke deine Arme und Beine. Öffne die Augen. Du bist wieder im Hier und Jetzt.